Tägliches Brot, eine klappernde Mühle und ein Bach, der niemals stillsteht. Und damit hallo und herzlich willkommen auf dem Kanal Keyboard-Spiel mit Handicap. Heute habe ich für euch einen wahren Volkslied-Klassiker für euch, den ihr vielleicht schon im Kindergarten oder in der Grundschule gesungen habt. Und zwar das Lied Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Der Text stammt vom Lehrer und vom Komponisten Ernst Anschütz, der auch für Lieder verantwortlich ist, wie O Tannenbaum oder Fuchs, du hast die Gans gestohlen. Erschienen ist das Lied etwa um 1830. Der Text von Es klappert die Mühle am rauschenden Bach erinnert entfernt an ein anderes Volkslied, und zwar aus dem Jahr 1770 mit dem Namen Es ritten 3 Ritter zum Tore hinaus. Und jetzt hört ihr meine Version von Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Viel Spaß mit dem Video! Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Falls ja, dann lasst gerne ein Like da. Hinterlasst gerne auch einen Kommentar. Falls ihr das noch nicht gemacht habt, dann würde ich mich auch über ein Abo freuen. Und wenn ihr kein Video mehr in Zukunft verpassen wollt, dann aktiviert die Glocke. Und wir sehen uns im nächsten Video wieder.